Rumgelaufen bin und dachte, oh, this feels safe. So gut. Ganz kurz, weil ich jetzt gerade nicht drauf geachtet habe. Was jetzt, Elmar oder Baum? Ich war's. Also Wer ist Baum Also Elmar. Oh Mann, Okay. ich hätte vielleicht echt Lisa callen können. Ich hätte Intuitiv echt Lisa hätte ich dann callen richtig getippt, aber ich war mir halt nicht sicher. Ja, Sorry, Baum, ich aber bin das echt war unsicher. Die logische Folge. Ich hab den einen Kill gemacht und dann kurz gewartet mit Reporten. Ich dachte, Baum stirbt einfach an Lisas Messer, aber dann ist sie weg gewesen. Ich war so. Ja, das ging ordentlich schief, sorry, das habe ich fehlinterpretiert. Ich dachte mir tatsächlich erst, hey, jetzt Double Kill, Double Kill. Okay, er will nicht, dann gehe ich jetzt runter. Oh fuck, ich war auf Klo. Jetzt aber schnell. Ja, ich habe hier gerade Shooties Leiche bei O2 gefunden. Also O2 kurz vom Cockpit. Lag so mitten im Gang. Cluster unten im Dings. Im Storage. Okay. Hat jemand Lukas gesehen? Wann zuletzt? Noch gar nicht. Nö. Nee. Was war mit Storage? Wir waren gerade im großen Cluster im Storage. Genau, das ist das da Einzige, waren was die ich eigentlich jetzt. Ja, das war Clemens, Baum und ich. Ich war auch da, danke. Und du, ja. Ja, genau. Also du hast dich ja schon selber genannt, genau. Also, ich weiß, ich war vorher relativ lange im Cockpit und hatte da drei Tasks, die ich machen musste. Dementsprechend, es war Zeit definitiv, bis die Leiche da hätte sterben können. Von daher. Lisa, von wo kam Tim an? Ich kam aus der Cafeteria. Ich weiß es Also da nicht als mehr. Storage, meine ich. Ich habe dann nämlich gerade den Müll angeschaut, den ich zweimal gemacht habe. Kam irgendjemand von wer Communications repariert? Also sie kamen beide nicht von links, sie kamen irgendwo von oben. Also ich kam aus der Cafeteria, wollte zu Communications, das war dann aber schon gefixt, als ich da ankam, und bin dann in den Storage gelaufen. Also ich bin bei O2 vorbeigekommen, aber ich habe nichts gesehen. Ich bin direkt runter über die rechte Seite zu Wie lange ist die Comms, als ich Tür? sabotiert wurde. Ich habe das Gefühl, dass Clemens relativ safe ist übrigens, weil ich mehrmals mit ihm alleine in einem Raum drin war und er mir nichts getan hat. Same für Lisa und Ja, Leute, die wir hat- wenig gesehen haben. Elmar? Habt ihr immer gesehen? Nein. Ja, also Elmar Clemens hat, doch, Elmar, als wir die Karten fertig gemacht haben, Lisa hat, Elmar stand am Upload-Button rum. Ah, stimmt, ja. Ja, das war auch sehr lustig, weil ich habe mit Clemens ein bisschen in der Cafeteria rumgedödelt, bis ich dachte, vielleicht killt er mich nicht, bin mit ihm in Admin, hab meinen Upload gemacht, dann war er weg, war ich so, okay, okay. Dann hab ich mir Also ich kenne euch nicht, wie ihr spielt, aber Tim stand ziemlich merkwürdig neben dem Müll rum, den ich da zweimal gemacht habe, und hat Ich mache mich nie bewegt. Aufträge, ich shadow eigentlich immer Leute. Okay. Er hat irgendwie schon öfter gesagt, er macht das nur als Geist. Na gut, also ja, falls er Noob wäre, hätte es bedeuten können, dass er irgendwie Nee, also auf der Minimap rumdrückt. Das Indiz, dass ich keine Aufträge mache, ist leider kein Indiz, das mache ich Ja, nie. ich habe keine Hinweise irgendwie, ne? Ja, same. Dann bleib ich mal bei Lisa. Sie. Wir Habt ihr brauchen noch echt einen? Nur einen. Ich dachte, wir brauchten zwei. Ich wollte auf deinen Cooldown warten. Ich habe zwei getötet. Ja, okay, ich Ja, war mir nicht Lisa mehr ist doch sicher. als erstes verschwunden. Mann, ich hab grad die depperten drei Dinger mit den Knöpfen rechts oben in Electrical auf Anhieb geschafft. Woo, auf dem Handy. First try. Ich war voll stolz und dann werde ich gepuncht dafür. Das hier. Übrigens, hier, als ihr sagtet, ihr wart alle da im Storage, ne? Die Leiche lag quasi rechts neben euch. Ich bin mal ganz kurz weg. Ich komme Sag gleich. mal, hast du ernsthaft meinen Kill reported im O2, Ja, der ich dachte, irgendwie ich 5 Minuten her war? Hm? Der irgendwie 5 Minuten her war, keiner bemerkt hat, und hättest du länger gewartet, hätte ich ein absolut perfektes Alibi gehabt. Ja, ich dachte, das hast du dir mittlerweile schon aufgebaut. Ja, ich war dabei, aber wie du siehst, war da noch jemand skeptisch. Ja, tut mir leid. Ich habe das Timing falsch eingeschätzt. Ich dachte, du wärst schon in der Gruppe. Ja, war ich, aber nicht lang genug. Wer hat eigentlich meine Farbe? Wer muss zuerst sterben? By the way, sorry, im Nachhinein, als ich da gevotet habe, ist es mir auch aufgefallen, nur in der Situation hatte ich über mir und unter mir eine Leiche und ich wusste, wenn ich in irgendeine Richtung laufe, muss ich an der Leiche vorbei. Schon mal was von Und Dienst gehört? ja, aber wenn ich aus der Richtung gekommen wäre und dann auf den Pulk getroffen wäre, dann hätte ich auf jeden Fall die Situation gehabt, dass ich entdeckt worden wäre. Dementsprechend, irgendwas musste ich machen. Self-Report. Nein, eigentlich mein Report. Dein Kill, nicht meiner. Es war kein Self-Report. Der war für Ewigkeiten her. Wir haben viele Tasks irgendwie, habe ich das Gefühl. Hör mal, ich habe in der Zeit Lukas umgebracht. Hatte danach sogar wieder Cooldown fast ready, aber es kam leider keiner. Schaust so Richtung Shields und sehen so raus und denkst so, ah, der ist viel zu nah. Findet ihr nicht, dass Plupp, wir irgendwie viele weiter. Tasks haben? Bitte? Bitte? Findet ihr, dass wir viele Tasks haben? Extrem wenig. Nicht Nee, also die unbedingt. Tasks. Ich finde Na es dann. passt. Ja, ist auch alles gut. Bei den Tasks könnte man sogar, wenn einer noch, ein oder zwei noch mehr wären, eine Common Task dazu nehmen. Also das ist schon Problem okay. ist halt, wenn die beiden Ich hol mir kurz was zu trinken. Killer zwei Leute töten in der ersten Runde, dann muss man rauswerfen, weil ansonsten müssen die nur noch zwei Kills machen und das Spiel ist vorbei. Das heißt, die laufen einmal zusammen rum, drücken einmal Q und das Spiel ist durch. Das ist ein Argument, ja. Aber Man Double darf- Kill ist auch nicht so einfach, wie hier häufig dargestellt. Ja, man muss nur, naja, zwei Leute irgendwo rumlaufen sehen. Ja, aber ich meine, damit durchkommen ist halt nochmal die andere Sache. Achso, Klar, ja. Q drücken kriegt man hin. Also die Common Task würde ich aber auf jeden Fall behalten. Über die Long und die Short kann man diskutieren, ob man eventuell eine von jeweils wegnimmt, maximal. Das kann man vielleicht mal austesten. Wisst ihr was? Ich springe auch einmal kurz rüber, geht mir eine Minute. Elmar, bist du da? Aber nicht. Lisa ist auch noch nicht da. Man hat ja alle gut. keine Hüte auf. Ich habe einen Hut auf. Ich habe ein Spiegelei auf. Das zählt als Hut. Ja. Okay, ich scheine sehr viele Hüte nicht zu sehen. Also bis auf Elmar und Taiki Elmar. hat keinen. Nein, selbst Elmar hat ein Blatt auf. Also jeder hat einen Hut auf. Okay, da, nee, sorry, Taiki, bei was mir hast wären du einfach auf? drei Was hast Leute ohne Hut Ich habe die angezeigt. Killermaske. Ah. Blau, Grün und Gelb haben bei mir keinen Hut auf. Du siehst bei mir nicht die Killermaske? Ja, aber das ist Hey, dann nicht zurück. von der Lobby, wo das nicht angezeigt wird. Ja, dann können wir Barry ist los. gerade AFK. Barry ist AFK. Achso, okay. Ich bin auch ein Weihnachtsbaum. Oh, ist ja so nice, wenn jetzt wirklich David und Kalle noch kommen. Fehlt noch Zehnerrunde. jemand? Sind Ja, alle Zehnerrunde. da? Barry. Elmar, Ja, bist du wieder da? Die kleinen Runden, muss ich ehrlich sagen. Also 2 mit 8 ist extrem vorteilhaft für die Killer, ne? Ja, schon. Ja, klar, wir sind jetzt gerade im unteren Ende der Skala, wenn es um zwei Killer geht. Das macht sich schon auch bemerkbar. Was muss ich dafür zahlen, dass ich einen Weihnachtsbaum haben kann? Das finde ich gemein. Nix, das ist doch hier bei den Standardsachen. Nee, ich sehe es nicht. Aber gut, ich sehe Ja. auch nicht Du gerade. kannst es nicht haben, wenn ein Baum es hat. Wir könnten auch unterschiedliche haben, glaube ich. Oh. Echt? Haha. Ja. Aber es gibt noch Verschiedene. Elfenohren und Nee, Sugarcane. Quatsch, ich sehe doch auch die Blätter nochmal und so. Okay, Also seid ihr jetzt alle bereit oder wollt ihr euch noch umziehen? Barry ist immer noch AFK. Auch wenn Ich er brauche immer noch einen steht. ordentlichen Achso, weil er unten rumsteht. Okay. Ja, das ist ein bisschen ungeschickt. Also, ich kann keine Sachen, die ihr schon habt, anklicken. Na, wenn Aber ich hier- sehen kannst du sie. Also ich kann mir hier ein Blatt aufziehen. Es Na, es wäre ja auch ein bisschen eumelig, wenn am Ende nur die Farbe unterschiedlich ist, aber jeder so viel anders, dass man kaum was sieht. So. Das kenne ich Nee. auch von manchen YouTube-Videos kenne ich das, Hallo. da haben die alle denselben Hut auf. Seltsam, wieso hast du Baum und Weihnachten? Ah, hier ist der Weihnachtsbaum. Doch, der ist nur sehr winzig. Ich Okay. Der sehe. Weihnachtsbaum. Dritte Ja, wir Reihe. können. Der dritte Reihe ist bei mir Barry nicht. bewegt sich wieder, ich setze das wieder zu. Neben dem Weihnachtsbaum. Ich sag auch, ich bin Reh. Hört mich jemand? Ja, ich höre dich auch. Ja, es ist nur gerade ein bisschen viel. Was ist Oh, neben los. dem Weihnachtsbaum? Clemens, Ja? hast du dein Outfit gefunden? Nein, ich finde den Weihnachtsbaum nicht. Ach, whatever. Der ist Ach, ziemlich was winzig. soll's. Jetzt hast du einen Stern auf dem Kopf, den dein Name Der verrät. Weihnachtsbaum ist in der dritten Reihe, zweites Ding. Ich will wissen, was neben dem ist, weil da ist er bei mir nicht. Oh, Moment, wir haben Haben wir jetzt einen neuen Spieler hier drin? Links ist der Schneemann, rechts ist so ein großer schwarzer Hut. David kam Oh mein gerade Gott, dazu. Yay. Schneemann. Der Schneemann. Ja, noch nicht da. Hallo. David kann gleich reinspringen. Hey David, der Code stimmt noch. Zuaf, es ist Nordamerika-Server und wir sind gerade nicht am Spiel, du kannst direkt reinhüpfen. Wir Ich sind habe noch direkt mal einen zwischen den- Schneemann. Okay. Welche Karte spielen wir? Oh mein Wieder Male. Das Scale. Raumschiff. David. Clemens, hast du es gefunden? Nee, es gibt's bei mir nicht. Zwischen Schneemann und schwarzem Platthut? Ja, ich habe keinen Schneemann. Vielleicht gibt es das Seasonal Equipment nicht auf dem Handy. Die ganzen Winterdinge nicht, oder was? Hier Vielleicht, weil lächerlich. ich ein Auf dem Handy ist es abgespeckt. Da muss ich vielleicht Wird dann später spannend, weil Color hat es tatsächlich auf der Switch. Das gibt's schon auf der Switch? Okay, das kannte ich noch nicht. Ist jetzt ganz neu gekommen. Supported. Das ist cool. Einmal noch kurz die Info zur ersten Runde, in der ich mitgespielt habe, wo du meintest, ob ich nicht bei Reactor war. Ich bin erst dann in Reactor reingelaufen, als ich auf Cameras gesehen habe, dass du rausgelaufen bist. Deswegen war deine Einschätzung vollkommen richtig, dass du mich da nicht gesehen hast. Bei 9 wollen wir schon dann irgendwas wieder schwerer für die Crewmates machen? Fand die Imposter jetzt ziemlich stark, ich würde es mal so versuchen. Da Fand ich sie stark, okay. Vorhin hieß es hier Tasks weniger, da, weil in der Diskussion ja die Crewmates zu stärken. Ja, aber die Tasks machen eigentlich nie den Unterschied aus, ob die Crewmember gewinnen. Also, ich habe Ja, eigentlich schon. Ansonsten hat man, wir gestern Wenn man schon. prinzipiell nicht macht, dann nicht. Aber es haben bei uns öfter Leute über die Task auch gewonnen. Aber Aber wie wann viele spielt man Spiele drauf? werden denn über Tasks gewonnen in Prozent? Vielleicht 5? Die Spiele, bei denen der Imposter Aber- Zeit und Scheiße baut, halt schon auch. Ja. Eher die großen Runden, weil du mehr im Pulk laufen kannst. So eine 4 gegen 1er Runde wird selten über die Task entschieden, weil halt vorher Imposter Ja. raus ist oder der Vote futsch ist. Aber bei einer 10er Runde oder 9er Runde habe ich es häufiger Bei einer 6 gegen 1 Runde oder sowas sind die Tasks schon relevant. Aber Das ist aber auch schwierig. Können wir loslegen oder warten wir noch? David, David noch? fehlt noch. Einen Moment, Steam wollte sich noch aktualisieren. Wahrscheinlich hast du jetzt Okay. auch so Weihnachtsdekoration für deinen Kopf. Das Auch kann außerhalb von Zum Leck mich. sein. North America, ne? Mhm. Ich bin glücklich mit meinem Tütchen. Ich muss sagen, den weißen Skin mit der Mütze, den finde ich echt super. Hat was. Der geht ja Fargo-Vibes. David, du bist auch echt gut. Braun mit Perm. Willst du das so lassen? Ja, Absolut. unbedingt. Ja, Pupen, ja. Ron mit Optimal. Pömpel gibt falsche Signale. Nicht wahr? Good luck, have fun. You too. Cakes. Sind Visual Tasks on? Nicht das Nein. Nee, Nein. Okay. Aber der Scanner blockiert, wenn du ihn machen willst, wenn ein Crewmate ihn macht. Alright. Und wenn ihn ein Imposter macht, nicht. Oh. Imposter kann Das ihn ist machen. richtig dumm, sich da drauf zu stellen als Imposter. Der Imposter kann den nicht machen. Wenn du dich da drauf stellst und den nicht blockierst, dann enttarnst du dich so gut wie. Das wäre dumm. Voll okay, dass wir reden, wenn wir alle im selben Raum sind, oder? Ich weiß leider nicht, in welche Hallöchen. Richtung. Nachdem alle im Reactor waren, sind ein paar drin stehen geblieben und ich musste noch diesen Bleep Loop machen, hatte keinen Bock, so lange zu warten, also bin ich allein weggerannt. Bin allein zu Electrical und habe Lukas in der hintersten Electrical-Ecke gefunden. Ich vermute mal, dass der Reactor-Alarm eine Ablenkung war, um Lukas Kill zu verheimlichen. Moment, TK habe ich auf jeden Fall vorhin noch bei der Kreuzung gesehen. Der kann es nicht gewesen sein. Was die Kreuzung Der war es ist? doch, ne? Ja, die Kreuzung. Der war zwar kurz einmal unten beim Reactor, aber das war so kurz, ich kann mir nicht vorstellen, dass er so schnell dahin gelaufen ist und zurück. Ist jemand gerade bei TK? Nein. Nope. TK, wo bist du gerade? Ich Der war verstehe nicht, welche Kreuzung gemeint ist. Ich war nicht zum Asteroiden schießen. gerade? Du standst doch gerade bei der Kreuzung vom Reaktor zu den Security Camps und ich war in den Camps. Genau, ich war bei den Asteroiden schießen, bin rübergelaufen zu den Upper Engine, hab da dieses komische Justieren der Dinger gemacht, bin zu den Lower Engines gegangen, hab da das Justieren gemacht. Aber Ja, Moment, und gerade Tim, du sagst Ja. immer, du machst keine Tasks, weil das Spiel nicht über Tasks gewonnen und auf einmal machst du Tasks. Ja, das ist richtig, das ist ein schlechtes Argument, aber nun ja, ich habe keinen gehabt, den ich am Anfang folgen konnte, weil ich kurz AFK war und naja, wenn ich niemandem die ganze Zeit folgen kann, dann ist es auch ziemlich sinnlos. Also Das letzte Mal, als er mir gefolgt ist, hat er mich getötet. Also, aber ich will's wirklich nicht. Wollen wir zurück zur Sache kommen, bitte? Genau. Der Punkt ist, Emma sagt, der Kill ist quasi früh passiert, als Reactor gecallt wurde. Als Reactor gecallt wurde, waren sehr, sehr viele von uns in Reactor oder da, wo man Asteroiden. Oben rechts in Weapons, ja. Wer war da Ja. nicht? Da war ich auch und hab Okay. Asteroiden geschossen und ich war der Letzte, der fertig war. Wer war da nicht? Ich bin mir nicht sicher, ob der Kill früh gewesen sein muss. Wo meinst du jetzt? Wer nicht im Reaktor war? Nee, wer nicht Der war vor dem Reactor-Alarmbaum oder währenddessen. Aber nicht beim Asteroiden. Lukas würde zum Solven des Ich Alarms dachte, da waren gehen alle. Hm. und danach war keine Zeit. Ich bin oben rum danach, aber. Oder extrem knapp. Also so spitz auf knapp. Versucht euch zu erinnern, wer Ober Weapons war. Weil Also mit Lisa bin ich rübergerannt durch die Cafeteria und Lisa und Shudi standen jetzt gerade beim Simon Says. Also ich bin eigentlich der Meinung, Weapons waren noch alle, oder täusche ich mich? Ich folg mal Lisa. Ich meine, selbst Lukas da gesehen zu haben. Auf einmal folgen, ja. Not again! Ja, wir haben eine Leiche im Cockpit gefunden. Wir wissen, der Mörder davon muss Chuti oder David sein. Einer von beiden. Wieso? Ja, wir waren das komplette Spiel mit Lisa, Baum, TK in einer Vierergruppe. Wobei ich außer Lisa keinen von euch beiden im Dunkeln des Lichtes bestätigen kann, muss ich ehrlich sagen. Ich kann Baum bestätigen. Das ist ein Argument, da habe ich euch auch kurz verloren. Also da habe ich nur Lisa nicht aus den Augen verloren. Aber wir haben uns so schnell dahinter getroffen, ist es möglich, wobei man hätte wenden können. Allerdings, du hättest sehen müssen, dass ich... Ja, ich war auf jeden Fall nicht in der Nähe des quasi einen Millimeter um dich herum. Also ich kann nur Lisa bestätigen in der ja, Zeit, ich weiß, ich weiß. Aber das wäre ein läuferisches Meisterwerk. Auf der anderen Seite müssen wir zwei Killer haben, ne? Aber wir müssen Moment, also voten. Moment, also, betreffend Vorwurf. Ihr wart von Anfang bis zum Ende, wart ihr immer gemeinsam unterwegs. Ich habe immer wieder mal in dieser Gruppe mitgelaufen, in dieser Gruppe mitgegangen. Also Baum und Barry sind zwischendurch raus, als wir beim Storage waren. Das also ich kann dir auch dabei sagen, bei den Lights war ich der Letzte. Das bedeutet, Baum schließe ich auch aus, wenn verdächtige mich, das kann ich dir versprechen. Aber... Du weißt aber auch nicht, wie lange es her ist mit den Kills. War das jetzt gleich oder war das schon ewig? Das können wir nicht sagen. Wir können aber, da wir versucht haben, als Gruppe zu bleiben... Ja, wir haben 6 Spieler und 2 Killer. Wir müssen voten. Aber ganz kurz nochmal zur Erinnerung. Wir hatten ganz vorne am Anfang die Situation beim Reaktor, wo wir eingeschlossen wurden durch die Türen. Ich gehe davon aus, der zweite Killer ist bei uns in der Gruppe gewesen. Davon gehe ich auch aus, dass einer von uns 4 ist. Aber ich gehe auch davon aus, dass David oder Chuti der zweite ist. Ja. Weil ansonsten wäre es... Bitte. Ja. Was sagst du dazu? Ich finde, die Argumentation klingt einigermaßen logisch. Wenn ihr zu viert seid, dann kann ja nicht, können nicht irgendwie 2 Killer bei euch mit rumgelaufen sein. Okay, wen wählen wir? Schuti? Ich habe die beiden schon ewig lange nicht mehr gesehen. Ich habe keine Ahnung. Wir müssen einen kicken. Wen hast du gewählt? Ich habe Schuti. Mist. Wieso immer? Du magst mich nicht. Immer wählst du mich. Oh. Nein! Warum hast du David gewählt? Warum haben 2 Stück nicht gewählt? Das ist die nächste Frage. Wer hat nicht gewählt? Wer hat jetzt mit David gewählt? Ich habe David gewählt. Moment, du warst? Baum. Es ist still. Baum. Lisa. Ach ja. Gut. Okay, TK ist auch gestorben. Also ich bin ganz ehrlich, wobei, wo wir jetzt... Nee, die Leiche haben wir nicht gefunden. Ich bin ganz ehrlich, Shruti hätte jetzt beim Rückweg die Möglichkeit gehabt, mich abzustechen. Ich war direkt neben ihm. Allerdings weiß ich nicht, wo die Leiche ist und wann das genau. Also, ich kann den Bereich vorm Reaktor nicht ausschließen. Warum Aber da war hast Cooldown, du eben ne? David gewählt, dass ich meinte, ich wähle Shooty? Ich habe gesagt, ich wähle David, bevor du gesagt hast, dass du Shruti wählst, hatte ich den Eindruck. Okay. Also ich habe zumindest dich nicht explizit sagen hören, dass du David wählst, bevor ich gesagt habe, ich wähle, dass du Shruti wählst, Andersrum. bevor ich gesagt ich wähle David. Das war jetzt einfach ein bisschen doof, aber ich habe es einfach. David und Shruti kamen in Frage und ich habe einfach Davids Story, also David hat einfach nichts gesagt, was irgendwie dazu beigetragen hat, ihn zu klären. Sollen wir einfach nochmal versuchen, das zu machen? Wir können Also- nochmal versuchen, David. Was hast du denn für Task gemacht die ganze Zeit? Ich war im Dings in Navigation am Anfang eine Weile rumgestanden, hatte ein paar Tasks in Electrical, hab die gemacht. Jo. Ja, das ist mir viel zu unspezifisch. Ich will nochmal David. Also ein ganzes Spiel damit, da müsste viel mehr passiert sein. Okay, dann wähle ich jetzt auch David, weil du einigermaßen clear eben warst, aber vielleicht bist du auch der zweite Imposter dann. Well. Ja, ich hatte gerade die gleiche Idee, hier den Ja. Alarm zu drücken. Und ich habe, ja. Ich habe übrigens Ja, ich meine, ich habe den Ich hab jetzt Map David Ich bin halt ab und zu mit in den Reaktor gelaufen, wenn da mal wieder Alarm war. Ich Ganz wichtig, bin, hat einer von euch auch den Medbay Scan, weil ich kann mich hart clearen. Ich habe den Scan. Wenn den noch jemand hat, dann kann ich mich wirklich clearen. Den müsste ich auch noch offen haben, wenn ich mich jetzt nicht verhaue. Wir waren ja die ganze Zeit zusammen und da kam ich noch nicht zu. Okay, da wir uns gerade ja gegenseitig confirmed haben und wir uns ziemlich sicher waren, dass der letzte Kill bei uns in der Vierergruppe vorhin gewesen sind, können wir uns auf Lisa dann einigen? Ich Sind wir uns denke. noch relativ sicher, oder? Moment, warum ich? Was? Ich habe gerade den Pass auf. Oxygen gecleart. Ich verstehe jetzt die Argumentation auch nicht so recht. Wir waren vorhin in einer Vierergruppe und die Türen waren vorhin in der Vierergruppe ursprünglich verdächtig. Baum und ich konnten uns gerade ausschließen mit den. Nee, ich kann dich nicht ausschließen. Doch, du hast doch die Animation gesehen, wie ich nach dir da drauf gelaufen Nee, da gibt's keine Animation. Doch. Nein. Ich stehe in der Warteschleife und wenn du Es gibt fertig keine bist, läuft Animation, meine die ist automatisch darunter. Es gibt Nein. keine Animation, die ist aus. Die Ritual Tasks sind Die aus. Animation ist, dass ich auf das Ding drauflaufe. Der hat eine spezielle Position, wo er steht und dann läuft er da runter. Ich bin gerade direkt, als der Alarm losging, losgelaufen, weil ich da echt keine Zeit mehr hatte, irgendwie was anzugucken. Wer hat bei Okay. euch in Admin den Alarm ausgelöst? Hast du das, Baum? Ich hab in Admin den Alarm gemacht. War Barry damit im Raum? Nein, war Nee, ich der hat gerade um den Knopf. Okay, weil ich kann Shooty einigermaßen clearen, weil ich mal mit ihm allein oben bei O2 und er hätte mich einfach töten können. Shooty ist es auch Kann nicht, der hatte bei mir die gleiche Chance. Das kann ich aber dasselbe bei Lisa sagen. Dann wird Genau, es also eng für. es war auch recht eng und ich weiß nicht, also er hat mich nicht getötet. Wir waren zu zweit da oben und einer war unten. Und wenn Baum halt allein da unten ist und den Oxygen cleart, dann ist für mich Ausschlussverfahren, dass Barry ist. Mhm. Also, ich sage auf jeden Fall, Baum ist es nicht, das kann ich euch versprechen. Und ich sage, Shooty ist es nicht. Ich gehe davon aus, Lisa möchte gerade einfach beeinflussen, dass ich gekickt werde. Ihr beide bitte danach auf Lisa, das kann ich euch versprechen, ist der Imposter. Entscheidet selbst. Ich sage einfach bei Ansonsten Lisa. könnt ihr mich danach gerne kicken, Lisa- aber ich gehe davon aus, danach ist ein Problem bei 20 Sekunden Kill-Cooldown. Lass mich auch was sagen und 25. vergeude nicht die ganze Zeit mit Geschwafel. Also Lisa und ich waren zusammen beim O2. Lisa hätte mich umbringen können, ich hätte sie umbringen können. Und Baum ist gecleart, dann kannst nur du sein, Barry. Nein, erstens, ich bin's nicht und B, es gibt einen Cooldown, in dem sie nicht killen kann. Du musst Aber es wurde voten, schon lange keiner mehr du musst gekillt. voten, du musst voten, du musst voten. Viel Spaß. Ah, well. Okay, dann war es wohl doch nicht. Moment. Wieso jetzt ich? Weil ich es nicht bin. Aber dann, ja. Baum ist clear. Natürlich. Ich bin es auch nicht, Lisa. Und dann macht für mich aber Barrys Argumentation doch mehr Sinn. Die habe ich ehrlich gesagt gar nicht verstanden. Was war das nochmal? Weil ich... Warum soll ich sein? Weil irgendwas mit Türen. Ich habe es nicht ganz verstanden. Weil ihr in dieser Vierergruppe war und der eine war David. Ich glaube, das können wir ziemlich... irgendwann mal die Vermutung, dass in der Vierergruppe einer dabei gewesen muss, aber dafür hatten wir nie irgendwelche Beweise und zwischendurch sind auch mal zwei gestorben. Also ich bin da überhaupt nicht überzeugt davon, kann sein, aber... Also mir fehlt da irgendwie an der Stelle das harte Argument, dass wirklich einer unserer Vierergruppe es gewesen sein muss. Schuti war eben schon mal verdächtig. Also, möchte ich nur dazu sagen. Wann war ich verdächtig? Ganz am Anfang, als wir uns überlegt haben, ob wir David oder dich rauswerfen. Und ich war verdächtig, weil? Also, ich meine, es ist klar, dass ihr jetzt irgendwie gegenseitig aufeinander slinkt, aber für mich ist jetzt tatsächlich ausschlaggebend, dass Lisa zwischendurch mal nach dem Reaktor ziemlich zielstrebig zum Button gerannt ist und ihn gedrückt hat, was an der Stelle wirklich ein gutes Crew-Play war. Und was ich als Imposter nicht gemacht hätte. Klar, kann natürlich wieder sein, dass es irgendwie über zwei Ecken genext-levelt ist, aber auch jetzt gerade eben wieder bei O2, wenn du und Chuti oben steht und es ist jetzt gerade unmittelbar keiner gestorben, würde ich als Lisa annehmen, dass du Chuti killst und das Spiel ist vorbei. Auf der anderen Seite ist sie extrem aggressiv auf mich eingeschossen. Das durch mich schon ein bisschen seltsam. Geklärt, muss ich dazu sagen. Also so aggressiv war das gar nicht. Also ich habe dich in der Runde gegen Barry, gegen dich, habe ich dich geklärt. Versucht zumindest. Also ja, so klar, aggressiv aber, also, ich finde so die Ruhe fehlt in der Argumentation. Ich finde es echt ein bisschen aggressiv und das ist nicht unbedingt so das gute Crew-Verhalten, ich sag's mal so. Und das, okay, mit dem Meeting ist ein gutes Argument, kann aber auch genauso das Gegenteil sein und den Verdacht von sich zu lenken. Also ich meine, für mich ist klar, was ich vote. Ja. Das war knapp. Warum, Baum? Warum? Was? Warum nicht? Ah, ich glaube, du hast gehintet. Verdammt! Doch nicht! Ah! Gut gemacht, Baum. Juti, kannst du mir erklären, wieso du dich jetzt bloß einen Alarm geklatscht hast? Der war blockiert, ich hab's versucht. Ich hab's verbaselt, ich habe aus Versehen eine Tür zugemacht, anstatt einen Alarm zu klatschen. Nein! Ich habe die ganze Zeit mich gefragt, warum ich nicht sabotieren kann. Wir haben's im Sack und hab irgendwie... Moment, du hast die Tür falsch zugemacht und hast uns damit genau eingesperrt, alle vier? Nee, er hat am Schluss... Nein, jetzt am Schluss. Ich wollte möglichst schnell als Geist sabotieren, damit ihr halt wegrennen müsst und habe auf den falschen Knopf gedrückt und habe dafür irgendeine Tür zugemacht, dann kann man nicht mehr sabotieren. Ja, okay, das erklärt, warum das mein Sabotage-Button nicht ging. Ja, sorry. Ja, dafür hätte ich den Double-Kill verpasst. Wir hätten dort einen schönen Double-Kill machen können und ich hab's voll vergeigt. Aber echt gut, Shooting. Das war schön. Das war in dem Spiel mein erster Double Kill. Ich bin auch ein kleines bisschen stolz für das. Also den ersten hatten wir perfekt gemacht. Also einigen wir uns